Drei, Zwei, Eins, Jetzt! Geh zurück! Wir haben es geschafft! Mann, das war ja mal ein Tag! Ja, Fuchs, hast du gesehen, wie glücklich alle sind? Danke, vielen Dank euch allen! Dank unserer gemeinsamen Bemühungen ist unser Planet gerettet und als nächstes bauen wir den... ...Gobbelbob um, sodass er sortiert und recycelt! Fuchs, wie wär's mit einem kleinen Rundflug zur Feier des Tages? Bitte was? Fuchs! Sieh mal, da drüben! Bald können wir doch noch baden! Und wen verdanken wir das? Wir verdanken's meinem Gabi-Gi-Bo-Bi-Bo-Gobbelbob! Wir verdanken's... Hey! Ich hab's gesagt! Hast du's gehört? Ich hab's gesagt! Fuchs, wir werden nie so wie die großen Leute, oder? Das Blau des Ozeans ist wundervoll! Was habe ich mir nur dabei gedacht? Wie konnte ich eine solche Schönheit verkommen lassen? Weil sie Angst vor der Meinung der anderen hatten! Dann erfinden wir uns ganz viele Kinder! Ende gut! Alles gut! Ähm, guck mal hier! Wie im Märchen! Ja, übrigens möchten Fuchs und ich euch diesen niedlichen kleinen Begleiter anvertrauen! Fast hätte ich mich an dieses kleine Gubbel-Gobbel-Ding da gewöhnt! Die können leider nicht bleiben, also... ...betrachtet ihn als Hochzeitsgeschenk für euch beide! Wenn ihr mal Kinder haben solltet, werden sie ihn lieben! Lucia, ich habe hier auch ein kleines Geschenk für dich! Ich liebe dich! Ich habe auch noch was anderes gebaut, kleiner Prinz! Erinnerst du dich, worum du mich gebeten hattest für deine Freundin? Ja! Hast du etwas für sie erfunden? Ja! Eine Blätter trockener Gießkanne! Oh, danke! Die ist ja toll! Ich werde euch nie vergessen! Sagt mal, meint ihr, ich könnte noch baden gehen, bevor wir abreisen? Aber natürlich, kleiner Prinz! Und wir kommen gerne mit! Meine Rose! Das Baden im Meer war einfach wunderbar! Außer für Fuchs! Der ist ja wasserscheu, wie du weißt! Ich umarme dich und hoffe, dass dir die Blätter trockener Gießkanne gefällt! Ich kann es kaum erwarten, sie dir zu schenken! Und bis dahin lebe glücklich! Hm, mein Prinz! Ich kann es auch kaum erwarten, dich wiederzusehen! Bis bald, mein Lieber! Und danke für dieses wundervolle Geschenk! Musik Untertitelung des ZDF, 2020